Jetzt muss ich mal schauen, was mit Sirus is. Der is schon dot. Do is nix los. Schwerer Bandit. Der kämpft mit dem Banditen, schön. Gib der Deckung. Es geht mit dem Bogen schöner. Gut, der hat Kleinholz. Machen wir Kleinholz aus dem. Ich hab's immer noch drauf. Geh mir weg. Muss do hin. Jetzt. Und der da. Und sein Schwert. Jetzt müssen die doch bald mal alle weg sein, oder? Wie viel sind das noch? Da oben sitzen nur noch welche. Scheiße. Ja, tschüss, tschüss. Mich wundert schon, was da rumfliegt. Mich hat schon gewundert, was da durch die Gegend fliegt. Oh Gott, das sind noch 1000. Scheiße. Einer. Gut, einer is. Zwei, Scheiße. Diese Deppen kommen immer zu zweit aus, gell? Mit zwei hab ich keine Chance. Muss weg. Termine. Das is scheiße, gell? Ich bin noch so schwach. Kann ich noch nicht viel machen. Ach, das war schon Ortega. Wo is denn Sirus wieder? Er brennt auch. Wie Zunder. Hab ich befürchtet, der Sirus, nicht der Sirus, der Ortega. Der wird hart. Brennen tut er gut, gell? Muss man sagen. Wo is mein Freund? Oh Gott, der prügelt sich noch. Mit tausenden Banditen. Kommt der wieder. Dieser Blödmann. Aua. Jetzt schalte ich mal um auf normale, ja. Die normalen Pfeile. Ist er wieder weg. Wird schon, oder? Wird schon. Mit der Zeit. Ein bissel lästig. Weg das. Kurz und schmerzlos. Waldbeeren. Hat der nicht Waffen gehabt? Was? Wo is die Waffe? Bist du auch noch da? Ich hab Ortega kaputt gemacht. Aber wir räumen da drin auf. Gibt da was zum Holen. Bin mir sicher. Bolzen. Hey, da drin is ein Blödmann. Oh Gott, was treibst denn du? Er schießt an meinem Ohr vorbei. Vielleicht mit dem Bogen, gell? Jetzt haben sie ihn umgehauen. Muss den schwächen. Das ist die Taktik. Anders hab ich keine Chance. Okay, jetzt halt. Muss mal weg. Aufs Klo. Komm gleich wieder. Ja, warte noch, mein Kumpel. Muss was trinken. Hat's eilig. Okay, wieder fit. Weitere Runde. Okay, gell? Jetzt müsste das mal langsam weniger werden, oder? Wie viel sind denn das noch? Hab ich schon 1000 umgebracht. Was tust denn du? Der tanzt schön. Dort Schattenboxen. Oh je, schaut schon übel aus. Der arme Hund. Aus die Stiefel rausgehauen. Gut. Kumpel, hör auf damit. Machst mich wahnsinnig. Wie viel sind das noch? Einer noch, hä? Ich reiß dir den Kopf ab. Ein Schütze, schön, ein Schütze. Er versucht mich zu beschießen. Trifft mich aber nicht. Okay, Handarbeit. Der letzte. Es hat bestimmt wieder, ha? Hellebarde. Was haben sie da hinten noch? Ein Schrein. Lampenölkiste. Abgebrochen. Reiß die bloß da mal wieder. Weg das. So, was haben die Burschen noch? Nix mehr? Oh je, Gold. So nicht. Was? Wer schießt? Was ist das für einer? Wer beschießt mich da? Ein Bandit, schön. Wo kommt der her? Wo kommt denn der Sauboah her? Oh, abgestochen. Muss weg. Bin verwundet. Und der anner tanzt noch. Du Spinner, du, schön. Hinter dir ist der Feind. Ich fürcht, des dürft der Buck sei, ha? Schön, ein Unsichtbarer. Ein Buck. Ich hab einen Buck entdeckt. Gut, ja, hinter sich. Das ist weg. Ich bekämpfe wieder den Unsichtbaren. Wo ist der? Wo ist er? Da ist er, schön. Ein unsichtbarer Bandit. Scheiße, gell? Aber Gothic 3 ist bekannt dafür, gell? Für die Bugs. Das war aber, glaub ich, früher schlimmer, wie es rausgekommen ist. Okay, bin zurück. Mir ist grad Gothic 3 abgeschmiert. Und ich befind mich immer noch in der Höhle. Zum ersten Mal ist mir Gothic 3 abgeschmiert. Pass auf, wo ist der hin? Da war grad noch der Bandit, den muss ich nochmal erledigen. Und mir ist Gothic 3, glaub ich, deswegen abgeschmiert, weil der eine Typ da unsichtbar war. Haben wir da einen unsichtbaren Banditen gehabt. Und er ist wieder sichtbar, schön. Da ist er wieder. Nicht mehr unsichtbar. Jetzt wird er lästig, oder wie? Geh bloß weg. Gut, und scheiße, Stiefel. Der Sack. Pass auf, da nochmal speichern. Und jetzt soll ich schnell plündern. Ich plünder schnell, dann helf ich den anderen noch. Und ich wollt eigentlich Pause machen, gell? Mach ich gleich. Abgebrochen. Alter, reiß dich zusammen. Abgebrochen. Ja, bricht alles ab. Ringe, ja. Gut. Noch Lampenöl. Abgebrochen. Ja, jetzt reiß dich zusammen. Mit einer Gold. Gold. Und noch mehr Gold. Was noch? Ein Thron. Jetzt muss ich wahrscheinlich noch em helfen. Helfen. Ich muss ihm helfen. Er ärgert sich immer noch mit dem Owe. Mit diesem blöden Banditen, schön. Seh nix. Ich hab's immer noch drauf. Brennt er? Warum brennt er? Oh Gott, hier Motzend. Gut, Ortega ist tot. Ortega ist tot. Was denn? Wirklich? Schade. Und ich dachte, jetzt geht's richtig los. Na ja, dann werde ich mal wieder Nachtwache schieben. War mir ein Vergnügen. Mach's gut. Er verlässt die Gruppe. Gut, und wir verlassen die Höhle. Und zwar Richtung, weiß gar nicht, wohin? Was haben wir noch für Aufträge? Das Wolfsrudel. Ja, lästig. Ich glaub, ich geh zurück nach Kap Dun, oder? Und zwar mit dem Ding, pass auf, geht's so schneller. Gut, zurück in Kap Dun. Jetzt frag ich noch schnell. Jetzt leg ich mich erst hin schnell. Damit wieder morgen ist. Was is los? Es regent, oder wie? Es rauscht so komisch schön. Scheinbar soll des Regen sei. Jetzt muss ich mal schauen, ob des irgendwie Auswirkungen gehabt hat. Steh mal auf. Verdammt, was ist los? Du hast den Banditen Ortega erledigt. Das war eine große Leistung. Dafür bekommst du von mir noch extra Gold. Pass auf, die Zufriedenheit. Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Scheiße, 10 Punkte noch. Mir fehlen noch beschissene 10 Punkte. Aber die werden wir das nächste Mal holen. Jetzt werd ich mich mal irgendwo unterstellen. Es rauscht, gell? Ich stell mich da hin. Da stell ich mich. Da stell ich mich auf und mach kleine Pause. Und beim nächsten Mal geht's dann da weiter. Bis dann.